Stefan Wesenberg vom Heizwerk in Hagen. Wir merken aktuell viele Anfragen von Kunden, die einen alten offenen Kamin im Haus haben und aufgrund der jetzigen Energiesituation und der Energiepreise, dass es doch wieder interessant wird, diesen alten offenen Kamin wieder zu aktivieren. Das geht, das ist machbar, aber nicht unbegrenzt. Man darf den benutzen, maximal 29 Mal pro Jahr für jeweils 4 Stunden. Das regelt das Bundesemissionsschutzgesetz. Das hängt einfach damit zusammen, weil dieser offene Kamin derart unwirtschaftlich ist, dass man einfach gesagt hat, diese Energieschleudern dürfen nicht täglich benutzt werden. Man hat das zeitlich einfach eingeschränkt. Als Vorstellung mal, wenn Sie 10 Stücke Holz verheizen, haben Sie von einem Stück die Wärme im Raum, die anderen 9 Stück sind von der Energieausnutzung im Schornstein. Also absoluter Wahnsinn, ne? Trotzdem werden diese Feuerstätten ab und zu gerne als Charakterfeuerstätte genutzt und es ist eben gesetzmäßig auch in einem gewissen Rahmen erlaubt. Wir empfehlen ganz klar, lieber eine Kaminkassette einzubauen, eine maßgefertigte. Das heißt, es sind baulich keine Umbaumaßnahmen notwendig, es muss kein Bohrhammer oder irgendwas angesetzt werden. Und dann haben Sie aus Ihrem offenen Kamin eine wirklich hocheffiziente Feuerstätte gemacht, die Ihnen viele gemütliche Stunden bereitet. Stefan Wesenberg vom Heizwerk in Hagen, melden Sie sich gerne, auch bei Ihnen messen wir gerne die Kaminkassette auf.